Hallo Leute, ich zeige euch heute, wie sich mein Motor beim Anlassen anhört und das Standgeräusch ist vom Motor. Wenn ihr wissen wollt, ob euer Motor sich komisch anhört, dann ist wichtig beim Anlassen, dass ihr vorne seid und hört. Wenn da irgendwas rasselt, dann ist irgendwas defekt. Im normalen Leerlauf hört man es dann meistens nicht mehr so raus. Bei mir hört man am Anfang nichts Außergewöhnliches und auch der gesamte Motorlauf, wenn es sich so anhört, dann passt alles. Das Klackergeräusch, das ist ganz normal. Wenn es irgendwas laut rasseln würde, vor allem am Anfang, dann solltet ihr in die Werkstatt gehen und es überprüfen lassen.